War mehr Spuck als alles andere. Ready? Ich weiß eh, dass du es schon wieder vorher drauf hattest, wahrscheinlich. Herzlich willkommen heute wieder beim Show Me Your Flat 2.0. Die x-te Folge heute hier und jeden Tag geht es jetzt ein bisschen heißer her. Wir werden jetzt in nächster Zeit öfter Videos drehen, also nicht nur noch einmal die Woche, sondern alle, ich sag mal ungefähr 3 Tage werden wir jetzt einfach mal ein Video raushauen, weil erstens, ich bin sowieso jetzt jeden Tag hier irgendwie 10 Stunden vor Ort und den Rest dann nur noch im Büro. Das heißt, die meiste Zeit verbringe ich hier und es tut sich natürlich auch dementsprechend viel. So langsam geht alles so zusammen und die Fortschritte werden immer größer. Was hat sie heute gemacht und getan? Das ist wirklich heute passiert. Also, wir haben hier so ein Abflussrohr und da wir ja in Anführungszeichen nur eine Stahlbetondecke haben und darunter eine Verkastung ist, die F90 aushält, also auch nochmal das Feuer längere Zeit abhält und das ein Gusseisen ist, ist die Wahrscheinlichkeit immer noch ziemlich hoch, dass es brennen kann. Deswegen sollten wir nochmal 5 cm Kieselsteine drauflegen, damit das Feuer noch viel weniger durchkommt, was sehr wahrscheinlich ist. Vielen Dank dafür, lieber Staat. Aber wir haben es gemacht. Es ist da, ja, Beweis ist hier. Das haben wir heute verlegt. 1,2 Tonnen Steine haben Olli und ich heute geschleppt. Und ja, war in Ordnung. Ja, wir hatten unseren Spaß. Das liegt jetzt da, das bleibt da so. Und, weißt du, leckt mich einfach am Arsch. Hier geht's direkt weiter. Unsere Lüftung, liebe Freunde. Also hier kommt nur die Frischluft rein. Ja? Das kommt hier, wird so rangesogen mit so einer Maschine. Und dann kommen wir in diesen Zuschauerraum, wo die Kinositze hinkommen, die noch nicht da sind, aber bald kommen. Nächste Woche, glaube ich. Und dann fließt die Luft über so große Counter-Strike-Kanäle in diese Halle rein. Okay, also das ist auch passiert. Ja? Nummer 2. So, hier oben haben wir auch noch nicht erzählt. Ach guck mal, wir haben letzte Woche kein Video gedreht wegen dem Home Story Cup, deswegen ist schon ziemlich viel passiert. Diese schönen schmucken Dinger hier, 5 Stück, da hinter Marius, da daneben und hier rechts von mir auch nochmal so ein Ding. Das sind Kernbohrungen und da wurden Rohre gesetzt mit Brandschutzmanschette und so ein Blödsinn für die Klimaanlagen. Ja? Also Luft, Klima, Feuer, wir haben alles. Ja? Erde, Feuer, Stein, Papier, alles dabei. Brunnen. So, wir gehen jetzt einfach weiter. Kommt mal mit, ich habe noch mehr. Back in Business, Außenbereich, Notausgang. Ja? Wichtiger Part. Vielen Dank an alle Helfer, unter anderem Ben, Lars, Jonathan und viele andere. Aber die Jungs, die gerade waren zuletzt hier, haben hier nochmal ausgegraben. Das muss alles bündig sein zu unserer Ausgangstür hier. Das muss keine Brandschutztür sein, nach draußen hier. Alle anderen ja schon, weitestgehend. Aber es muss halt irgendwie eine halbwegs vernünftige Tür sein. Und dann geht es hier raus, da kommt noch so eine Rampe hin. Dann kommt man hier hoch. Hier muss noch dieses Stahlzeug muss noch weggeflext werden. Und dann geht es weiter nach hinten. Und da haben wir noch, ja, der Weg muss halt gut begehbar sein. Ja, das ist das Ziel von einem Brandschutzkonzept. Und das heißt, wir haben jetzt hier angefangen, Erde draufzusetzen. Wir haben für morgen, also oben liegen 1,2 Tonnen Kiesel. Für morgen haben wir 3,2 Tonnen Erde, Muttererde bestellt. Ja. Kommt hier an. Das wird hier alles einmal verlegt, damit das alles eben ist. Und hier hinten geht es so weiter, hier sind so Wurzeln und so ein Blödsinn. Das wird alles glatt gemacht und dann kommt so ein Rüttler. Und das ist dieses Ding, was da ne? Schön alles glatt macht, bis hier vorne irgendwo hin. Ich bin gespannt, was das wird. Ja, morgen die Erde, Samstag der Rüttler und dann gib ihm. Dann muss der Papi die Rampe hier noch setzen. Dann sind wir wenigstens so weit, dass hier der Notausgang gut begehbar ist. Dann fehlt nur noch ein Panikschloss für da vorne am Tor, hier beim Nachbarn. Dann ist das hier erstmal, auch wenn es nicht die schönste Geschichte aller Zeiten ist, weil hier noch sehr viel Gestrüpp und so, aber das ist erstmal egal. Hier müssen wir eh nie arbeiten. Ja? Das muss erstmal klappen. Ja, kommt mal mit, ich habe noch ein bisschen mehr. Regieraum Nummer 1, der Mann für die Technik, the one and only, Superman. Malum! Keck. Ja, der gute Timo ist mit am Start. Momentan werden hier immer noch Steckfelder dran gemacht, die aber weitestgehend fertig sind. Alle? Mehr oder minder, aber fast alle. Löten und Krimpen ist fertig. Nee, Löten und Krimpen müssen wir noch. Okay. Aber nicht mehr viel. Und dann werden die 17 Zoll, 19 Zoll? 19 Zoll, da reingesteckt rechts. Das sieht alles noch ein bisschen chaotisch aus, aber der Team ist schon dran am Ordnen. Wir kriegen da noch wahrscheinlich ab nächster Woche weiteren Support. Es geht vorwärts. Gleichzeitig unsere Lüftung
Das ist eine andere Lüftung. Nicht die Lüftung, die ihr gerade gesehen habt, da haben wir noch so einen Ventilator. Das ist hier so eine Brandschutzklappe, die muss noch versiegelt werden. Aber dann hier kommt die ganze Lüftung für die Räume rein. Weil wir wollen ja überall nicht ersticken, ist ja wichtig. Naja, kommt mit, ich habe noch mehr. So, was haben wir sonst so gemacht? Wir sind echt ein ganz Stück vorwärts gekommen. Nicht zuletzt wegen diesem Mann da, René von und zu Hendrix. 0172 3 mal die 4, 6 mal die 6. Gerne anrufen. Seine Freundin freut sich. Ja, da seht ihr den Jonathan, der Mann, der übrigens auch draußen im Garten tatkräftig geholfen hat und schon geschliffen hat und weiß ich nicht alles was. Zeug hin und her gefahren hat und kannst dir gar nicht alles vorstellen. So. Hier unsere bekannte Decke, ja. Abgehangene Decke. Ich weiß gar nicht, ich glaube, ihr habt sie noch gar nicht gesehen, seitdem die ganz abgehangen ist. Sie ist aber komplett fertig abgehangen. Jetzt wird vorne noch eine Schablone drauf gemacht. Also so eine Front. Und sie ist auch schon verspachtelt. Muss aber noch geschliffen werden. Was mit einer Schleifmaschine passiert, dauert einen guten halben Tag, glaube ich. Und dann passt das. Dann ist das fertig. Was in der Zeit noch passiert? Viele Kleinigkeiten. Wieder mal alles, was ihr nicht seht. Wir haben hier, da waren vorher so hässliche Dinger da. Sowas. Das waren so für die Heizung zum Verdecken. Dahinter sind halt Heizungen. Oh, Entschuldigung, das haben wir alles zugemacht. 5 Stück. Bis in den Game Room waren auch welche. Verspachtelt wurde jetzt auch schon mal, ist noch nicht ganz fertig. Entschuldigung. Ist aber jetzt hier auch schon fertig. Der Abgang in den Keller wurde auch verspachtelt. Also das Ding da, was den Keller abgeht. Und da sehen wir den Micha und die Franzi. Unsere guten Helfer aus Frankreich, sage ich schon, aus Bayern. Frankreich, je m'appelle Michael. Okay, nein, Spaß beiseite. Die kasten jetzt gerade alles noch ab, damit es am Ende auch alles schön aussieht. Der Mann hat übrigens Geburtstag. Ja, der Mann hat heute Geburtstag. Kann man das mal bitte erwähnen? Der Mann hat heute Geburtstag und ist hier. Der ist hier in Krefeld. Besser geht's nicht, ja? Also ich habe ihm mit Naturalien bezahlt, nur damit ihr Bescheid wisst, ja. Ja, das ist auch noch passiert. Hier ist noch eine Decke zugemacht worden. Das ist eine Wand hier zugemacht. Da kommen ja die Konsolen hin. 2 Fernseher da und da. Hier war eine Tür, haben wir gesagt, okay, wir brauchen den Platz, wir wollen die Konsolen hier gut hinsetzen und die Fernseher haben wir jetzt so gemacht. Kommt mal mit, ich habe noch ein bisschen mehr. So, herzlich willkommen zurück zum 24. Mal. Was haben wir hier gemacht? Wir haben hier einfach, also mich hasst jeder auf dieser Baustelle. Warum? Ja, einfach weil ich scheiße bin. Das ist der erste Grund. Zweitens, ich habe immer wieder andere Ideen und andere Vorstellungen. Hier war so eine Tür drin, die war ein bisschen breiter als die ich gerne hätte, weil ich ein zweites Pissoir möchte. Das geht aber nur, wenn die Tür ein bisschen schmaler wird und die Tür ein bisschen versetzt wird. Das heißt, wir haben die Wand rausgerissen, die Tür rausgerissen, den Rahmen rausgerissen und die Wand versetzt. Und die geht ein bisschen weiter links, ist dann nur noch eine 63er oder so. Dafür geht die Tür aber jetzt hier auf und die Leute haben genügend Platz, um hier den Lörris reinzuhalten ins Pissoir und Pipi zu machen. Das heißt, wir haben 2 Pissoirs. Und es funktioniert und keinem wird wehgetan. So, Decke, Brandschutzmanschetten. Mein lieber Herr Gesangsverein, liebe Freunde. Die Kunst des Brandschutzes. Ja? Ihr seht diese Metalldinger da, die da um das Rohr gewickelt sind. Und darunter ist so ein komisches Material, dass, wenn es brennt, dehnt sich das übelst krass aus und dann drückt das Rohr so platt. Das haben wir jetzt bei ganz vielen Rohren schon dran und noch bei ein paar anderen kommt es auch noch dran. Auch noch passiert. Kommt mit, ich habe bestimmt noch was anderes. Auch noch eine Sache, die echt viel Zeit gebraucht hat, die jetzt endlich fertig ist. So ziemlich diese lange Wand. Bis zur Toilette, bis da vorne hin. Komplett verputzt. Das war, also wir haben die abgekratzt, die Tapete. Da waren Löcher, die waren gefühlt riesig. Der Vater hat da tonnenweise verputzen müssen. Aber hat sie jetzt ziemlich gerade hingekriegt. Hat echt viel Zeit daran, Zeit dafür gebraucht. Ist aber nicht durch. Auch passiert. Wir gehen noch mal weiter. Ich habe nämlich noch ein bisschen mehr. Letzter Step. Ich habe auf jeden Fall noch ein paar Sachen vergessen. Trotzdem, das zeige ich dir noch mal. Erstmal, es gab noch eine Elektroabnahme, die Endabnahme. Wir sind durch. Unser Sicherungskasten, alle Stromwege wurden getestet und wurden als gut empfunden, kann man so, glaube ich, so sagen. Das heißt, wir dürfen alles nutzen, es darf alles an sein, Endabnahme, boom, läuft. Ja?
Da nochmal diese Luftschachtel. Oben habt ihr dieses Metallding gesehen. Das ist der Rest davon. Und das ist dieser Counter-Strike-Kanal, wo Luft reingeströmt wird. Fertig. Dann seht ihr hier noch den Rigips. Der wurde auch schon mal verspachtelt, ist aber auch noch nicht ganz fertig. Muss auch noch mal geschliffen werden. Aber es nähert sich dem Ende. So, wir haben hier angefangen, diese Metalldinger zu schleifen, damit wir die neu lackieren können. Das ist noch weit weg. Also ob wir das schaffen, das noch zu lackieren, bevor wir unser Event haben, weiß ich nicht. Aber wäre schön. Und hier oben seht ihr schon, da haben wir Rigipsplatten vorgesetzt. Wir wollen das hier als Raucherraum nutzen. Und eine Lücke bleibt, damit hier eine Lüftung Richtung Fenster hingehen kann, damit der Qualm da abzieht. Und der Rest wurde komplett zugemacht. Also für alle Raucher, das ist euer Po. Rein da mit euch, ja? Da bleibt ihr drin, wenn ihr rauchen möchtet. Und ich werde die Tür abschließen. Thermetisch. Das Ding, ihr werdet einfach ersticken daran, ja? Also ihr kriegt keine Belüftung, gar nichts. Ich will einfach, dass ihr sagt, oh, ich muss hier raus, ich höre auf zu rauchen, nie wieder. Fertig. Also, ja, es tut sich so einiges. Es wird noch mehr. Ich sag's immer wieder, glaube ich, in jedem Video. Jeder Support wäre mega geil. Ich freue mich über jeden, der vorbeikommt und anpackt. Wie der Jonathan, wie der Lars, wie der Ben, wie Ivo, wie sie alle heißen. Es sind so viele verschiedene Helfer schon dabei gewesen. Und ein Tag, 6 Stunden, 2 Tage, manche sind schon eine Woche da gewesen, 1,5. Egal wie, wenn ihr helfen möchtet, sehr gerne. Das Projekt muss in 3 Wochen fertig sein. Dann haben wir ein CS-Finale. Das ist noch eine Menge Arbeit. Wir sind halbwegs guter Dinge. Achso, ich habe noch ganz viele Sachen vergessen, fallen mir gerade ein. Unten im Keller sind noch Brandschutzshots gemacht worden. Alle Brandschutztüren sind drin. Kann ich noch gar nicht aufhören. Wenn ihr uns helfen möchtet, meldet euch einfach bei mir. facebook.com/taketvtakesen. Das wäre jetzt normalerweise mein Ende gewesen, aber da ich noch viel mehr erledigt habe, oder ich nicht selbst, aber viele Leute, kommt mal mit, ich habe noch was. Es geht weiter. Brandschutztüren, liebe Freunde. Das Hause Take TV besitzt Brandschutztüren. Ob man es glaubt oder nicht, diese Tür, ich glaube, es ist eine T30 RS-Tür, gegen Rauch und Feuer geschützt, ja, zumindest zu einem gewissen Teil. Ich weiß nicht, ob die wirklich dann so geil ist, wie alle sagen, aber uiuiui. Sie ist auf jeden Fall dreckig, ja. Sie ist da. Geh noch ein Stück durch. Hoffentlich werden wir es nie rausfinden, ob die taugt. Ja, hoffentlich werden wir es nie rausfinden. Da ist unsere Brandschutzklappe, da kommt der Ventilator noch drauf, da zieht die Luft durch. Ist auch noch mit am Start. So, und dann habe ich noch eine Sache, die ich euch gerne zeigen möchte. Und ich weiß, dass ich bestimmt immer noch 17 andere Sachen vergessen habe. Denn es tut sich sehr viel. Vieles seht ihr nicht, viele Kabelwege sieht wieder keiner. Seht ihr diesen Stein da oben an der Decke? Und seht ihr diesen Stein da an der Decke beispielsweise? Ja? Da ist noch so einer. Hier sind noch welche. Da sind noch 2. Überall sind diese Steine, wo diese Kabel herkommen. Was ist das, fragt ihr euch? Das sind unsere Brandschutzshots. Das ist der Anfang davon. Da wird so ein Stein ausgeschnitten, der wird da drauf gesetzt und dann kommt da drum noch sowas wie so eine, ich weiß nicht, ob man es jetzt Schelle nennen kann oder so. Auf jeden Fall nochmal so eine Schließung, dass wenn es brennen sollte, dass das Feuer da nicht so durch kann. Das wird morgen wahrscheinlich beendet, morgen und Montag. Und dann sollten die damit durch sein. Es fehlt auch nur noch eine Tür. Ich weiß nicht, ob ich vorhin gezeigt habe. Der letzte Weg, der ist schon gesetzt. Die müssen nur die Tür einsetzen. Die Tür ist auch schon da. Wird Montag gemacht. Dann sind wir mit dem Thema durch. Ich glaube, dann haben wir alle Shots gesetzt, alle Manschetten und sowas alles gesetzt. Also viel zu tun immer noch, aber ich hoffe, dass wir fertig werden. 3 Wochen, es wird ein hartes Stück Arbeit. Ich habe gestern bis Mitternacht selbst noch Acryl in den Gaming-Räumen an allen Kanten und Ecken gesetzt. Dann habe ich noch ins Büro, war dann bis 2 Uhr bestimmt noch da, habe noch ein Foto geschossen bei Facebook, bin dann morgens um 7 wieder hier gewesen. Also wie ihr seht, ja, ich kann jede Hilfe gebrauchen, freue mich über jeden Mann, ob handwerklich begabt oder nicht. Meldet euch einfach, ich freue mich. Ich hoffe, ihr habt viel und gute Dinge mitgenommen und viel gelernt heute bei diesem Video. Was gelernt, auf jeden Fall gesehen. Lernen kann man hier tatsächlich auch was, wenn man vorbeikommt. Also ne, jeder, der hier einmal in der Woche gearbeitet hat, ist auf jeden Fall Brandschutzingenieur und Bauleiter und alles, was man sich vorstellen kann. Also in dem Sinne, bis zum nächsten Mal.